Herzlich willkommen, ihr seid hier bei Mafu-Ra-Ra-Digga und wir reagieren heute auf Sex, vor mit 2 in die Charts, war kein Geld. Sie sagten zu mir, mein Name kostet 100k und ich hätte alles abbezahlt, ich ging Cash. Jigsaw, Real Talk. Wir starten direkt rein, meine Damen und Herren, gönnen uns hier drüben direkt mal die Stats und schauen mal, wie das Ganze abläuft. Das Ganze wurde in dem Kanal Jailbreak hochgeladen und es wurde produziert bei Eschino. Ihr wisst Bescheid. Ja, Leute, alle, wo mich kennen, alle, wo mich feiern, alle, wo schon ein paar Videos von mir gesehen haben, wissen, einer meiner Top-Producer ist Eschino. Gebt den Jungs einen Hack, ihr wisst Bescheid. Ja, Support ist kein Mord. Gebt dem Video einen Daumen nach oben, abonniert den Kanal, ihr wisst, was ich meine, Kanal. So ein Ding ist es nämlich. Wir gönnen hier direkt rein, meine Damen und Herren. Gib voll, Vollgas, Digga. Melancholisch, oder? Übel. Ah, wenn ich falle und sie sich freuen. Oh, Digga, wir spulen gleich nochmal zurück, um den Vibe nicht kaputt zu machen. Nur mal so zu Anfang, ne? Wenn ich Eschino sein Producer-Talk höre, macht von mir direkt diesen hier. Direkt abgespritzt, ne? Eschino sagt, du, Leute, feier ich bis heute ohne Ende. Der Junge hat noch so eine große Laufbahn vor sich. Leck mich am Arsch. Alter, was ist denn das hier für ein trappiger Beat? Dann wird er voll eingestiegen auf Melancholie und so. Ihr wisst auch, so Piano-Beat, ne? Ich steh auf den Shit, Leute, ich steh drauf. Wir spulen nochmal zurück. Wir gönnen. Eschino, make the booty bow. Wenn ich falle und sie sich freuen, glaub mir, wenn ich dir sage, das wäre nichts Neues. Du würdest dich erhängen, ein Tag in meinem Leben und dich verlaufen, wenn du den Weg in meinen Schuhen läufst. Huu! Starke Lines, Leute, wir ziehen uns ja hier immer ein Zitat aus der Line heraus. Ich glaube, wir können wahrscheinlich schon den ganzen Track nehmen. Ich habe nämlich vorher schon mal ein bisschen reingehört. Du würdest dich verlaufen in dem Weg in meinen Schuhen, so ungefähr, dass er wiedergegeben. Ich kann es nicht zu 1000% wiedergeben. Ist eine ganz, ganz starke Line, Leute. Ganz stark. Leck mich am Arsch, Alter. Hey. Aufgewachsen ohne Strom, ohne Wasser, ohne Brot, doch ich bin's gewohnt. Kein Vater, der mir sagt, mach das nicht mein Sohn. Meiste Zeit nur alleine, ich bin grün, ich droht. Ich ließ meine Family zurück, ich Idiot. Ich bin voller Hass und Wut, du kämpfst mit Aggression. Uff. Leute, leck mich am Arsch. Hat eigentlich jemand irgendwie mitbekommen? Weil ich bin ganz ehrlich, ich war gerade so auf YouTube unterwegs, dies, das, bisschen Ananas, bisschen Chili-Milli. Und auf einmal ist der Trackman gegen geploppt, ne? Hat es irgendeine, war das auf irgendeine Aktion, auf eine Reaktion, auf irgendeine Aktion oder sowas? Weil irgendwas habe ich auch wieder mitbekommen. Hier, Beef, Mief, dies, das, Samarita, Klatsch, ihr wisst das so. Hier, dieses und keine Ahnung, Alter. Weil der Track ist. Beat, Digga, der Track ist richtig mies und deep, Alter. Hab ich gerade Beat gesagt, Alter? Ich meine deep, ihr wisst, was ich meine, Leute. Übrigens, Support ist kein Mod, gönnt mir ruhig mal ein Abo, meine Damen und Herren, ne? So ein Ding ist das nämlich. Denn die Tränen, die ich schlucken musste, kommen hoch. Deshalb handel ich meistens aus Emotion. Ich weiß hier, eure Geschäftswelt ist das nix. Du musst emotionslos sein, wenn du etwas willst. Ich schaff mein Herz, die Gefühle, sie lenken mich. Doch ich ändere nix, ich bleib wie ich bin. Komm, den Bruder... Leute, immer wieder, wenn die Drum-Basses und so einsteigen, ne, und er dann weiter durchzieht, leck mich am Arsch, Leute, ich krieg wieder Gänsehaut, ich krieg wieder Power, Alter, ich kann mich da nicht mehr heben, ihr wisst doch, wie es ist bei mir, Alter. Ich finde mich selber widerlich, Mama sagt, nach der Dunkelheit kommt wieder Licht, ich bin Mama sagt, nach der Dunkelheit kommt wieder Licht. Zitat Ende. Ihr Ficker. Geil. Alles gegen mich, doch nimm sie sagt, dass starke Feinde haben, wie ein Segen ist. Bruder, mir ist keine Therapie. Ich vermisse meinen Vater, meine Family. Draußen scheint die Sonne hin. Ja, vermisst seinen Vater, seine Family. Ich meine, Jigsaw wurde ja auch in der Türkei abgeschoben, ne? Dementsprechend glaube ich es schon, Leute. Real Talk, Leute. Vor allem, es sind wirklich diepe Lines hier. Viel, viel. Also, der Text, der Real Talk oder beziehungsweise die Überschrift Real Talk passt hier wie Faust aufs Auge, ne? Was meint ihr dazu? Schreibt es ruhig mal in die Kommentare, ja? Mit drin ist der Krieg. Ich will abschließen, Bruder, doch ich weiß nicht wie. Diese Jeans sind mit drin, geben mir Energie. Doch nehmen wir darum das. Mal so ganz nebenbei, ne? Eschino, Bruder, was hast du getan, Digga? Was hast du getan, Alter? Ich bin baff, Leute. Ich bin baff, Alter. Was ist das für ein Beat, Digga? Was ist das für ein Producing, Alter? Leck mich am Arsch, ja? Doppelte, stopp der Beat. Diese Hater meinen, ich wäre nicht kredibil. Ich kam mit 17, mit 5 aus dem Gerichtstermin. Diese Hater meinen, ich wäre nicht kredibil. Dazu muss man halt auch sagen, Leute, Feuer hin, Feuer her und dies, da, dies, ne?
Jigsaw ist schon credible, Leute. Ich meine, ja, Haft, die Stars und so. Ich glaube, damals wurde auch ein Kollege aus der Haft gekauft, wenn ich mich nicht ganz täuschen würde. Oder Kaution wurden hinterlegt. Ich bin mir jetzt nicht ganz safe. Aber Jigsaw war schon Straße, Leute. War schon Straße. Ist schon Real Talk sein Vater, ne? Wie viel Blut wollt ihr sehen? Wie viele Stiche verteilen? Bis ich den Frieden erlebt. Wie viel Blut wollt ihr sehen? Wie viele Stiche verteilen, Leute? Jetzt bitte darunter. Okay, sorry. Ich spule mal ein Stück zurück, dass wir alle den Vibe nochmal mitkriegen. Jetzt hier wird's richtig bitter. Bis ich den Frieden erlebt, wie viel Meter noch gehen und wie viel Blut schweißt du drehen, bis das rein lädt. Ich komm, lieber Gott, lass mich gehen. Jailbreak, ich fühle mich wie Thanos bei Endgame. Mein Herz will Frieden, mein Kopf krieg, bis die Welt bebt. Wir fühlen. Uff, der Satz war ganz stark, Leute. Wir spulen nochmal zurück. Mein Herz will Frieden, mein Kopf will Krieg. War das richtig? Boah, Digga, Zitat. Ihr wisst, wie es läuft. Das wird unser Zitat, meine Damen. Diesmal ziehen wir uns raus wieder. Uff, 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 uff. Wir gehen nochmal ein Stück zurück, Leute. Ich will es nochmal genau wissen. Ich drücke nochmal auf Stopp dann, okay? Mein Herz will Frieden, mein Kopf krieg, bis die Welt bebt. Mein Herz will Frieden, mein Kopf will Krieg, bis die Erde bebt, Digga! Nice, Evelyn. Müll in den Müll und die Bitches packen Champagne. Ich habe Liebe gegeben, Woche kam verraten. Ich habe Loyalität geschworen, aber für mich war keiner da. Als sie nicht vor Ort waren, verteidige ich ihren Namen. Ich hab mit keinem was zu tun, ich lieg alleine in meinem Grab. Ha! Wie geil eigentlich von hinten abgemischt, also das Mastering ganz stark. Hört ihr eigentlich im Hintergrund so aus der zweiten Passage aus? Chicky J und so? Geil, Digga, geil, geil. Fühl dich ohne Ende. Poppen! Ich mache weiter, die gib mich stopp nix. Cabrio, Kokain, komm, Bitch. Frag mein Motherfucker, I don't quit. Tag live, Motherfucker. Geil, fühl dich. Sag mal ganz nebenbei, ne? Die Brille steht, Chiggy Chiggy Jay hier, ne? Chixo sieht aus mit Brille Elite, oder? Findet ihr nicht? Chixo ist Elite geworden, Leute. Ja, so ein Ding ist das, okay? Easy. Easy. Leute, ich habe Liebe gegeben, ich hoffe, euch hat's gefallen, ja? Loyalität geschwommen, für mich war keiner da. Krass. Leute, auf jeden Fall. Hier war, hier war. Ich bin alleine in meinem Grab.